An einem regengrauen Nachmittag per Schiff aus einem weitgereisten Traum kam der Geschichtenerzähler Homer nach Reykjavik. Er verließ die Anlegestelle und nahm sich ein Taxi, das ihn durch regengraue Straßen fuhr. Trostlose Häuser glitten vorbei. An einer Kreuzung wandte sich der Geschichtenerzähler Homer dem Fahrer zu und sagte: Kaum vorstellbar, dass hier in dieser regengrauen Eintönigkeit ein Sagenvolk lebt. Aber genau das ist der Grund, erwiderte der Fahrer. Nie sehnt man sich so sehr nach einer guten Geschichte wie dann, wenn Regentropfen gegen die Scheiben prasseln. Wenn Regentropfen gegen die Scheiben prasseln, der Nebel, der in die Bucht hereinströmt, sowohl die Berge als auch das Meer verhüllt, nichts Erwähnenswertes als der Matsch auf den Straßen, kein betörender Gesang, keine singende Sonne, nur Fußspuren, die verschwinden, wie der Regen im Meer, im Nichts und der Wind. Der singt und bläst. Eingehüllt in Grau entgleitet die Zeit durch die Gassen. Ein einsamer Vogel schwebt traumlos über der Stadt. Die Regenschleier der Wolken ziehen sich zu um den Hals. Und das Nachtdunkel ergießt sich wie ein Netz über die Welt. Ein Mann segelt mit dem Boot hinaus aufs Meer. Singende Welle, schlafendes Haus. Ein Segel im Traum gehisst. Die Welt wogt über die schwarze See und die Flammen gleiten wie Fackeln durch die nächtlichen Gassen.